Bitte sag mir, dass wir am Anfang rauskommen. Ist ja klar gewesen. Genau dann, wenn man es nicht braucht. Nein. Okay. Irgendwann sterben wir einfach. Da sind wir auch wieder drin. Ja, geschafft. Okay. Ja. Ich sehe meine Sehnenscheidenentzündung schon vor mir. Okay, was müssen wir jetzt? Schlüssel, Schlüssel, Schlüssel. Irgendwo. Irgendwo. Zuerst mal. Aber oh, das ist wieder. Ja, ist ja klar gewesen. Apropos, finde ich lustig, dass die komischen Steichknospen im Sommer anders, im Frühling so voll die harmlosen Pflänzchen sind. Sind ja ganz süß. So, Frühling. Und da ist ein komisches Herz, wo wir nicht ankommen. Ah, okay. So. Boing. Spuck mich raus! Nein. Wir sind ja da, jugendfrei, da haben wir so. Ah, was ist denn das für ein komischer? Schnee blockierten. Er scheint dich nicht zu hören. Ja, da wäre jetzt aber leider drauf. Ja, jetzt liegt. So. Irgendwie müssen wir den doch können aufwecken. Ich hasse die komischen Schildfresser. Stirb. Stirb. So. Brav. Geh sterben. So, und da. Ja, schon klar. Na, so. Ha! Die sind ja echt brav. Hey, wer ist jetzt da? Kein Gang? Kein Gang, kein Gang, kein Gang. Nein. Kann man das zu Benny werfen? Zuerst mal schauen, was wird, wenn es Winter ist. Winter! Winter! Ja, nicht sehr viel interessiert. Aber immerhin kommen wir da hin. Ist auch cool. Aber zuerst will ich schauen, ob der Benny kommt. Benny! Das wäre doch voll cool, wenn wir da könnten raufschwimmen. Aber der kommt nicht, ist ja fast logisch. Ja, ich hab's gewusst. Nochmal einen Versuch. Ja, ist sowas von klar gewesen. So, dafür stirbst du jetzt auch noch mehr. Ja. Ach, die sind wieder alle so brav im Sterben. Sollte man da fast eine Belohnung geben, wenn es nicht so gut wären. Okay. Das schmeißt sich. Springen! Ja. So. Na, ah! What the fuck? So. Das Spiel mag mich einfach nicht. Wo ist denn da hinten? Das ist mal zu spät. So. Und boing. Ja, da kommt man natürlich wieder nicht an. Ja, ist klar. Okay. Das ist ein komischer Watschelbusch. Das wandelnde Blatt. Das ist sicher auch wieder so ein komischer. Nein. Ein Wunder ist geschehen. Tuing. Ich frage mich, was all die Löcher sind. Das ist sicher, das ist nur Deko. Ja. Tot. Tot. Herz. Danke. Okay. Herz, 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 Herz. Mann. Ich bin schon wieder so ideenlos. Dass ich die da wieder in der Nacht aufnehmen. Wobei dann fehle ich noch mehr, als ich sowieso schon fehle. Das ist auch nicht so toll. Aber mir geht, ich nehme jetzt schon länger auf, als ich eigentlich will. Naja, mach ich auch eine halbe Stunde durch. Fliegender Kuckuck, flattert und festgehalten, andernfalls wird gefährlich. Ja, das wissen wir schon. Flieg, so, flieg und... Mein Gott, ich will nicht, aber kein, nein, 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 nein. Ja, geschafft. Hui. Und da, Schlüssel. Geheimnisvolles Rumpeln. Ja, genial. Moin. Klatsch. Zuerst mal was schauen. Okay, dann holen wir es nachher. Hätten wir jetzt schon drei halbe oder Viertel Herz, also 3/4 vom ganzen Herzcontainer voll gehabt, hätten wir das andere kleine dort unten auch noch holen. Damit wir in dem Dungeon nicht ganz so versägen. Oder ich, besser gesagt. Wie ich sonst immer tun. Aber ja. Level 4, Tanzdrachenhöhle. Oh mein Gott. Aber Musik ist cool. Oh mein Gott. Ich sehe es jetzt schon. Das wird länger dauern als erwartet. Wo ist jetzt der andere hin? Oder? Du. Er ist ein Hexer, verbrennt ihn. Oh, schon Sport. Kann man da irgendwo hin? Muss man fast. So. Das ist sicher falsch gewesen. Oh, das ist sowas von falsch gewesen. Okay, vielleicht kann man da noch hin? Ja. Oh. Du erhältst 10 Bomben. Aha. Für was? Gibt's eigentlich keine durch? Nicht sowieso gesehen. Interessant. Das ist mal ganz suspekt. Stirb! Ja. Stirb! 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 So, stirb! Wasser. Vielleicht immer irgendwas kein. So, Absuche. Oder auch nicht. Naja. Ja, mit Start der Jahreszeiten haben wir. Löcher ziehen mich magisch an. Das sollte man vielleicht mal wissenschaftlich begründen. Da! Bombe! Bombe, Bombe, Bombe. Ja. Ich bin echt Genie. Kaboom. So. Oh mein Gott, was ist. Nein. Also das 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Solche und 9, noch 9 Krüge. Wie soll ich das genau schaffen? Hallo? Okay, also eigentlich brauche ich noch 8 Krüge, weil auf 1 kann ich mich selber drauf stellen. Also ich mache jetzt mal so. Und so. Und jetzt schieben wir einfach mal das Zeug in die Gegend um. So. Ich finde die Musik so cool. Was man früher alles mit so wenig Tönen eigentlich hat, so eine Stimmung erzeugen. Das finde ich immer cool. Das ist voll langweilig. Hoffentlich geht's aber cool. Nochmal ein Krug auf der Deckigkeit. Kein schlechter Witz. So. Ja. Apropos, für die, was immer noch nicht glauben, das ab jetzt ist es blind, weil man es, wie gesagt, nicht glaubt. Das ist blind. Also ich bin blind. Blind bin ich sowieso immer, was man gerade an den Löchern gesehen hat, aber das ist ein anderes Kapitel. Das ist auch ganz gescheit gewesen. Naja, immerhin, wenn ich da. Aua! Ihr komischen Blobs. Ich will doch nur Flo. Ahaha! Was sag ich? So, Tod! Tod und Verderben! Ich will hier durch. So. So und so. Ja, haha. Die könnten sich auch mal was Neues einfallen lassen. Tot! Okay. Hätte ich doch mit Müll gehalten. So. Geister sind uncool. Au. Naja. Und ja, was macht der dem engen Gang? Ja. Meine Gedanken gingen wieder. So. Ja. Geht doch. Wie schon gesagt, jetzt sind alle brav im Sterben. Ich auch. Oh nein, so ein komisches Laserviech. Ja. Das. Hey, cool. Machen wir das noch platt. Herzlich. So. Und eine Karte. Drücke Select, um sie zu sehen. Dunkle Felder zeigen unbesuchte Räume an. Okay, aber bevor ich sie anschaue, dann wir das mal Spiel speichern. Jetzt. Oh mein Gott, 3 Ebenen. Oh mein Gott. Und auf der letzten ist der Boss. Okay. So, jetzt. Ja, die sind. Warte, falsch drauf. Wie kann man Select mit B verwechseln? Das ist doch nur richtig. Und wie muss ich gar nicht sammeln. Und ich bin verpeilt wie. Zum geht nicht. Ja, das ist drauf. Okay. So und Banane. Füttere, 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 füttere. Schlechte Idee. Don't fall down. Stirb. Oder auch nicht. Ich bin grosszügig durch. Oh, nein. Das ist nicht euer Ernst, oder? Oh mein Gott. Bäh. Bäh. Verlauft. Nein. Mein Gott. Bäh. Ja. Ja, das könnte länger dauern. So, da über. Da rauf. Und da über. Und. Ja, Gott. Oh mein Gott. Wer denkt sich so Rätsel aus? Okay, das wäre in dem Fall der Schluss für heute. Ja, bis.